Guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie also Gnocchi. Also, die sieht ja so aus. Da ist ja mit der, also die Kartoffelware ist das. Also die machen also mit der Kartoffel ein bisschen weich kochen und dann machen also mit der Salz und Butter ein bisschen. Ja, aber ich habe jetzt fertig gekocht. Ja, das ist einfacher. Also die kann wie fertig machen. Also die machen Sie jetzt gekochte Wasser. So nehmen Sie das gekochte Wasser und da rein tun. Circa 2-3 Minuten. Mehr brauchen Sie nicht. Gucken Sie mal, das ist ja jetzt die alles unten. Also die kommen jetzt gleich hoch, dann ist er fertig. Das dauert ungefähr 2 Minuten. Dann mache ich mit der Spinat. Ja. Also Spinat kann sie, also mit Spinat kann sie machen, mit Kochschinken oder mit 4 Käsesorte, wie sie wollen. Aber ich mache jetzt Spinat mit, also die Sahnesoße. Dann nehme ich jetzt hier die, also Muskatnuss, bisschen Petersilie und also weiße Pfeffer und Salz bisschen. Mit Butter, ja, zubereiten. So, dauert ungefähr so 3-4 Minuten, dann ist ja alles fertig, ja. So, gucken Sie mal, ist alles oben jetzt, ja. Das heißt, ist er fertig, ja. Da kann sie jetzt die Wasser wegschütten und ist die fertig, ist weich gekocht. So, nehmen Sie jetzt circa 30 Gramm Butter. Ja, ich habe jetzt hier Blattspinat. Ja, also da ist gefroren. Kann die frische nehmen. Ja, so. Die kann sie erstmal ein bisschen anschwitzen lassen. So, hier. So, Spinat kann sie jetzt richtig also anschwitzen lassen, also die muss ja ihre so, wie heißt das, so ein bisschen muss ja gar sein. Ja, das ist jetzt gut. Ja, circa so 3-4 Minuten müssen sie richtig mit Butter anschwitzen, ne? So richtig, also braten, also richtig hier. Ja. Okay. So, jetzt kann sie jetzt ein bisschen Milch, also kann sie jetzt so 150 Milliliter habe ich Milch genommen. Ja. So ein bisschen kochen lassen. Ja. Und dann also ein bisschen Salz. So Prise Salz. Ja. Also Salz, wenn Sie jetzt Ihre entscheiden, also wenig, bisschen, also Petersilie. Und dann Muskatnuss. Muskatnuss so halbe Teelöffel so circa, ja, so und die weißes, also wie heißt das, Pfeffer, ja, ein bisschen kochen, ja. So, jetzt kann sie jetzt die Sahne reintun, so circa 150 bis 200 Milliliter. Ja. Und ein bisschen kochen lassen.
So. Und das kann man jetzt, der Gnocchi muss er jetzt rein tun. So. So ein bisschen, also kochen lassen, ein bisschen, also die Sahne muss ja und die Soße ein bisschen dicker werden. So, meine Damen und Herren, das sieht die so lecker und wirklich ist also sehr, sehr gut geworden. Ja, gucken Sie jetzt die Soße an. Ja, ich kann nicht warten. Also das ist sehr, sehr gut. Also wenn Sie jetzt wirklich meine Channel sind, also die Sender gefällt, ja, bitte kann Sie jetzt kostenlos subscriben. Der kostet gar nichts, ja. Kann Sie jetzt nachmachen, ja, mit Ihren Freunden, also teilen, ja. Und da gibt es eine Klingel, da muss er auch drücken, und klingeln, also meine ganzen Rezepte kommt umsonst bei euch in der, also gucken kann, meine Sender, ja, und Kommentar bitte schreiben immer, also ist dieses Rezept ist gut oder nicht gut oder was, ja, gucken Sie mal die Soße an, so. Ja, ich warte auf euch, kann Sie schreiben, ja, so, und ich hoffe, kann Sie jetzt selber probieren. Die kostet ungefähr 3 Euro, 4 Euro und Zeit ist ungefähr so 7 bis 10 Minuten ist ja die Gericht fertig. Also die Rezept ist ja fertig. Für 2 Leute ungefähr. So, dann mache ich jetzt hier in ein anderes Schal. Ja. So. So. Bitteschön. Also das ist ungefähr so 10 Minuten ist diese Sache ist ja fertig. Da sieht er so aus. Also gucken Sie jetzt die Soße an. Sehr, sehr cremig. Sehr, sehr schön. Ja, bitte. Also kann Sie nachmachen. Ja? Okay. Auf Wiedersehen. Bis nächste Rezept.